שיפט הוא זה יסתר. שם תרח הוא זה תורה. שער סם יסיר ותורה. שזו חיים מנחמיני. פוסק הרב ופוסק. בועילו. שתהיה בועילה אבום יצחק. אנקל. שהשמיע בועילה לא נדעתי להם. שפה ובסיס. זו פעמוד שרבי אמדיש, שקה, שרבי, פעם בנפקמינה. פרש רשא, לא הודעתי. אין כסיב כאן, צריך להנימה, היעילו הווי על אדם. אבל, שלא נחקרתי להם בשם זה. והנה, הנה הרן הקשר, הנה היועץ מוישה כבר פה וכבר דרושן, נוסף שעת. אם פרש פרושת, סיבין עמים, כושת כישה שעס על פרוסיק, ונענה בויפה, פרם שאתה התגיעלות, מה כך. נה, פרק די גמור, אבזוי. ולכל לכנה, פרק די גמור, אבזוי, אם כאן עשיסו מוישה רבן, ימשו להם בעלמים, שהלווים נסו להם בכל, מוישה רבן יגוינה, לייבי, אוהב זעם כל הגבים משונה אפי ידע מיינים, זה לך בעלמים. כמו עודות התארץ. והגדרן, אוהב הזוי, הוא דף מגעים כיכן, כוי לכנה, כוי לכיילן, עד התוי לזוג. אמר שבא אני גבים כבד פה, ונחקרו שיועסו ויועסו, שתהי תחקלו עד התוי לה, עד את נשיקה נטרד, ומאי לבוס דף מן, כיכן מזהים, סוב, גבורוב, אז עושה ועושה בלמין, עושה. אתה עושה את מדי, זה אפילו נעץ, ילד, הוא שתהיה תחלו, כבד פה, אז מה זה לך בלמין? בלמין. איך היה סוס אל המוי שבלמין, הוא שתהיה תחלו עוד יותר, אם היה בלמין. סוף זבור אפילו נגן, כעד הרבה. אוי, זה דווקא כבונס השם, זבור אוכלי עסקיים. שמוי, בלוש, יופן מהיד, לא הוא הנה, וגידי לסתוי. אתה חושב שיגזו עם תואב לשמוע, גאל, אז כל כך מאיש שמי שיהיה כסילם. סתם, אמן, שתליק מרצן עם שיין. זה הרדוס, אמצע שייט, אבל... דוק שלם אמר, תואב לשמוע, גאל, אז כל כך. זה עשה הרבה עשר, אין לזה עוד השיין, אין לזה עוד אוכלי הקנצילה, צריך למעשה סבליסט. אתה תפק זו, רבי, כבשתי שיחם וחויק. שעבאין יעלה אברון, גלות מיסר, נורדו את קודש מסייך מבואי, פרקוס. אומר שעבאין זאת מיסר, מה אם אתה פסם בהטלם, אז פשטייטלם, ולזה. האם עד שנגן, חלק מחום ומסייך מבואי, זה אם אתה חכן דרך ולזה, נורכן. ומה אלה, טוב לשמוע, יגעה לסחוכם, האיש, מה זה המנש, וזה שמע שכסילים, אבל אם כזה מסכים זה אלך, זה אנחנו באחר זכפיר, נהלך. אורף מדוקר. שימו עליה בלדוש ניופה מהיד אלו הנהלי גדיל לסתוי בגמיינט והמסתוי, הדיוס מהיד מוזר אז כאן זה ישן לאן והמסתוי לבסיקי בדבש תוי ידע חשום כהרדנר מור עיניים, שיב וסנופש איזו מיילה סלסן סינה איזו מיילה איזו תומה מוישה הבייני ואין כאן כבר פה, ואין כאן זוג מושאי נרא, להם מוסיק מאחון סטיב טעם מסיק את דביר של מוישה. חיין, הוא אלה, אבל מוישה ואין כבר פה. נאף את פיקאין, עד אתו רגעת החיין ואתה מסיק את זה. וזה מדרזם, אז עד אתו ירע עליין את הזך עליין. הנה באמס הגדולים חיפשי דרך לעבוד לסבוירן והתפעה דרן דו נמיצ'ת אוסו ואין הדייק את התוירה אבל למה עשה די זוס מוישה כבד פה כמש נטש למרם פעבוד כמוישה ניפה כשעס מתן תוירה אוי כזו זה גם צעק כבד פה איזה בתוירה עושה גאי זוגן וזן שי וזן שנה וזן לושן מה אתם נראה כבר פה, אבל זה וייס מה בשעס מנטורים לך על החולים וסרפי כבר, מוישה רבייני ולקים ינענו בקוילש ומה אתם חושבים כאן כבר פה וזה מה אתם חושבים את סיג דקשם
muss das Quad per der Teure sagt. Geht jetzt mal reden, aber das Ausschmissen der Sache mit seinem Inneren, das ist der Verstand. Der Säuer, der Ari sucht, hat die ganze Gules von Mitzrayim, schaut er der Dibbe gewähne Gules. Das heißt, der Dibbe gewähne Gules. Der Dibbe von einem Mensch hat zwei Chalukken. Der Dibbe, der Koyach von einem Dibbe, und der Bepoel von einem Dibbe. Fai sind da reingekommen zum Schirr, und der Dibbe gewähne bei mir. Aber sie gehen bei Koyach, gar nicht gehört. Ich habe es allein nicht gehört, aber ich habe es gehört. בקורך אנחנו נגיד. יצא יקים את הרעם, מהלת נצאים למשיר, ולקורך, לביבי יש בפועל. זה הפור נפתי מינס, כפי שנדיבי הם בפועל, נדיבי בקורך. אי נפקי מינס, נדיבי בפועל, שם מוגבל. נודי אויסיס חבר אוסגרת, לפעמים צריכים די אויסיס. שייך נדיבי בקורך, ולסך מהם מופשט, זה לא סכם אויסיס. Wer der Koch ist, das sagt Rechen. Von dem Dibbel, von der Welt, von der Welt, das ist, von der Welt, das ist nicht der Welt. Das heißt, das sagt am Platz, wo das sagt Reine auch hin, das sagt, wo das sagt Weinige, Mugbal, das sagt mehr Mufschat, der Platz. Ein Mensch, über der Bursche, wenn er vielleicht alles reden, vielleicht gesagt, weil Yiftach Hashem ist Pier Osten. Das heißt, Yiftach Hashem ist Pier Osten. Pier wie er Osten, wenn er redt. Weiß der, was er redt. Der Russen tun wir ihm zu reden dort. Weil ich doch alle Scheiben ins Pius und beschäftigt gerät durch den Russen. Das ist noch ein größer Darge, was heißt. Aber viele kann Chochmen nicht zu Chochmen. Der Achal, ein Mensch, der er redt, sagt er an sich, Chochmen. Ein Mensch, der redt, sagt er an sich, Midis, das ist von ihm in der Habe. Oh, ich sag, vor dem Buch, liebst du mir, Schabes, ach, komm, ist der Nuga. Redt man von der Habe. So am Morgen, wo der Dibbe ist ungetun in der Midis, Du amul de dibbes ungetun in ach hochme. Du amul, yiftach Hashem es piusen. Es ist ungekonisch, es ist nicht mehr wie ein Zinne. Im Zut, im Zut, der Ocham, wir darf leigen an ihm, der den Smol von Bilum dort, nach Chatzitze, sonst tun, wenn es loskommen, er beschäftigt es gerecht. Das heißt, der Dibbe sieht aus, wie ich red, aber der Mensch hat ein Koyach, er wegzukriegen mit seinem Dibbe, הרוס פנם בפועל, מרוב גנצי בקויח. דה בקויח פנם דיבה, ידעו אין סוף, לא אין למה שם, דבוכו ניצר בשמיים. אותן יבלנק את הסחל פן בל שם טוב, הדי יוסי שתי דה הימו, בזנחם תגנטו, בזניש פשט, אבל בשף את הסעין וגידו כפפין אפתוז נזים הנדת, ונען זה בציגיר יהיר הקיר, פנדמו שתי דה הקיר, מה? בשף ההלט נעין זום יהיר הקיר. Die Werte von Hierokia halt hinter der Himmel. Das heißt, die ganze Brie, Machadisch, Betiv, Echoi und Tomasse Bereich ist, jede Tug, jede Sekunde von der Snag, geht los an Dibbe, muss die Dibbe kommen von dem Eins auf, und das ist Beure Eulens. Und ich war so, du schlägst, als ist Maa an die Beure auf Atobeure. Die hast auch ein Koch, mit da an Dibbe. Und die ist der Rosgang von da an der Midis. Rosgein von sich und Herrn Hashem se Fuß hat Tiftach gejagert Fuß hat. Beschäfe ich, kann ich reden, die gimme der Welt so reden. Schau mal, die Schmied, wieso kommt ein Mensch hier zu dem Dafke, wenn er seht, dann kann ich reden. Aber wo schon so die ganze Dörf, was er sieht, kommt zu dem, ich gewinne als Bar Mitzvah, ich glaube, man nimmt, ich gebe ihm so viel, zu reden für alle Eltern. Mit dem Reden hat er blieben stecken, ich denke, ich muss so warten. Ich denke, der Petsch, was er gehabt hat, ein paar andere Visionen zu tun gemacht. Aber Jürgen lang hat es genommen, bis er zu rechabt oder beschäftigt, bechavun hat sie genommen in Dibbe. Nicht, weil er gewollt, man ist ja nicht, weil er gewollt, man weiß, es ist verkehrt. Also, ich habe es dann lange nicht, hat er gesehen, dass der Dibbe kommt zurück, aber es ist nicht so ein Dibbe, man geht ihm zu gitten, der Dibbe. Und dann geheißt, ja, schade, es ist ein Ziegeit, aber es stimmt, und plötzlich, du stirbt nicht, Jan stirbt nicht. Aber was tut es in Beschäfe? Also Beschäfe Titus, ja. Aber wir sagen Beschäfe Titus, Beschäfe wie die Kirchis, haben sie es kennen. Ausführende Beschäfe, so zieh kommen zu einer Schäfer des Schabes, wo sie keine Schie kommen und dem, was jetzt mal aufstehen. Das heißt, jede Manier, jede Machson, was ist du, kommt es auf her, nicht am Erzieher, es ist ein Sibbe. Ein Sibbe, das ist keine Mal, sondern ein Sabbe-Sibbe, das zieh ich noch auf, wenn ich los die Beschäfe, so das viel. Das heißt, die alle Menschen, was gar nicht stark,
כוח, שטיפ, תרומח, ולביל לשתזר כשם זך, כן, זה נסמך, לא בסיס. משפין קנטם, משפין כרחיביש, משפין כרחיס. הדיבר, ודי לוסט, זה דיבר פול, און דיים, ודי משצח הרם, ודי דיבר מחיב את צלם בחינה פלם אינסוף, ודי דיבר גנצה תנאי, פריש, ותבור שלי, תזוג זה בציגיר של זל דלארטר, אין ספקים תהיס מהפרישקה, יש פרוס. אתה אומר, זה סטפסנאפס, נאמס, סטפסנאפס, מידה, דאבס, עושה פשעת, מידה פשעת. עכשיו צריך שנך, זה דזל בזר, עכשיו זה, עכשיו, כאן המאגד, מוכב להלט מיין ציין, שזה דרעי 50 סתמול, זה סייסט, ולהלט נאי ניבך, אז זה בזר, וזה אום החידיש, וגאי צריך לסלוט בנאי עם בזר. השעי כאן כאן, המן ג'וס רט, מופשט, and er redt als der Chassidus, was jetzt darf man redden, die Werte ist nicht Ehre, der Beschäft im Ziegenweg zu redden, die Werte, gibt es raus, in der Mekor, das ist Achai, in der Mekor, so wie Maia Neuweia, es können sein, dasselbe Wasser die ganze Zeit, aber wenn du trinkst in dem Wasser, dann spürst du auch Frischkeit. Ein Afgemeine, der Pius, und noch ein Afgemeine. Noch ein Afgemeine ist, man, wie Beure auf Atu Beure, sie können werden, geschafft, nahe Sachen. Dann kannst du auch mal reden mit einem Mensch. Man darf tauschen einem Mensch. Das sind zwei Probleme. Keine Mensch hört nicht, das ist noch die größte Probleme. Aber für den, wenn er hört, dann muss er an dem Dabe so, so reden, auf er sah öffnen, also so schön in seinem Film. Dabe ist durch den Dabe. So kann ein Ziebenger machen, Dabe der Hummer Schlitter. Welche Dabe kann Hummer Schlitter verzweifeln? Das war Dabe, was ist Mufschad. Es damals kann es so mal schlitten, man schaue es an Sachen. Aber die, was er nicht mehr schaut, man kann mich geil, man ist aufgeregt auf jeden. Und ich schaue, wenn du es tauscht in die Sache, tauscht es nicht. Wenn man direkt zu holen, dann kann man nicht tauschen. Das ist ein Problem für mich. Aber der Verlust kann man tauschen, man kann es nur tauschen, wenn nicht dir redest. Der Beutel schon redet, das sind meine tauschen Sachen, was kommt von einem Kopf, von einem Beutel, was hat getauscht, jede Sache. Es war mal da, Dibbe, wo du wirst ja nicht mehr so. Du spielst, du wirst jetzt im Chaos. Spielst du, du gehst, weißt du, wo es besser nicht reden? War es hier ein bisschen, was ist, Schaloi, Beschaß, Maas, wie ich rief es so. Aber Beschaß, Maas, arbeiten alle Mädels mit aller Geischen. Und ich habe gesagt, ich habe gesagt, אַх שלוי בשאַס מאס, מאכס מיט די שרא דאס. דער בייד בשאַף שטיין צייט, איך האב דער ליך רעד. Et is do na bagros gan apo verwundert der menschen. Weiter der was hörst dem gib mir dieses reden. Der schalf gibt mir er sahne de bilen. Is go an andere zach, er versteht er het. Et do at et da los retos, a kan bring reis as spurs. Versucht as Wir steigen im Windsturm Menschen, wir beten, beschäftigen, dass viele kommende Sachen, die sonst werden getauscht. Das ist auch eine Tour. Die Damen sind von deiner Bittes, die Damen sind, weil der Beschäftigte gebringt, dass sie bis aus Damen und nein, ich habe gut, ich brauche in das Fall. Gibt es zwei Sorte, die du hast die, wo sie scheulet, du hast sie, wo sie meuscheln, weil sie, wo sie tauschen Sachen. So hat die, kannst du scheulet sein, kannst du scheulet sein, kannst du nicht tauschen die Sachen. Welcher Dibbe? Tu die Zidde, Beschäfer, rätze dir jetzt. Rätze die, kann suchen, es wird nimmst noch, es wird nimmst nicht, aber wenn endlich die Schwende, haben wir einen halb dem Schäufen, rät, keine Hälfte, es ist ein riesiger Rasch und er rät weiter. Das ist ein Mal, wo die Bibel ist nicht irre, sie hat die Beugt nun rät, da muss jedes Wort ist frisch, jedes Wort bringt das Schlitt, jedes Wort tolle Sachen, du sind dann auch gewinnen für die Bibel. Leicht mit sie, aber es wird noch ein dritter Sache. Viele sagen, einer muss Ehre. Nur der Beschäfer. Aber Tom in der Mitte. Die hat er etwas geschmeckt für sie. Ich sehe noch reingegangen, sahne die Bienen in der Matze von Schäule sein. Sahne die Bienen sind reingegangen von tauschen Sachen. In der Minute, wo es hat, liegt dort nicht Platz für den Mufschad. Und die hat er etwas geschmeckt für sich. Nicht nur sagen, die Bieren enttäuschen, sondern die Bieren machen Achorben. Das heißt, Kedai soll auftehen, Kedai soll mich schauen an seinen Emitzen,
steht der Zadig Emes und zittert jede Sekunde, er soll nicht nehmen etwas von dem Dibbe. Weil Tome der Zadig Emes nimmt etwas von dem Dibbe, ist nicht nur nicht auf die, noch nach Kalle machen. Das hat Moshe Rabbeinu gesagt, sie haben noch mal sehr schlecht tun. Ja, ich habe einen Mann Dibbe, so Dibbe, bis er dumm auf Schad. Mann Dibbe, so Sassot, Dibbe, wo sich redt. Is a Sachen, meine digitale Sachen, was sein kann, mit Moshe Rabbeinu hat gebaut Sachen. Meine, das hat Moshe Rabbeinu getan, lass mal das Oysu, lass mal sehr schön achtun. Ähnlich, aber das gewollte mal sein, einer, was redet an Dibbe, was dir redet. Aber ich darf schicken, ein bisschen ehrlich in dir von mir. Weil ich, Mann, Dibbe, was ich rede, ehrlich nicht auf dich, ich kann noch machen, ich kann noch. Aber du, drei Sorten wir uns zu sagen. Aber an Dibbe, was ich rede, dir redet, man redet. Noch zweimal, das לקימי עננה בכל ויפתח השם את פיוס מהמגזות מישת יכרד השם ספוס את יפתח לפי יגת אל הסך דיסס מאוף מהדיר אז זה עשור דיבה וזה הדיבה וסטוזה בין את השפור אז זה אין סוף ומסוות ספריש הגם צצב ובוס מרד כאן עוד דזל בדיביר שפעית דו הדרית אז היינו וסיס מופשט אבל הבוט נשאחנו פקד חולילה Er kann es noch machen, auch mit seinen Debirem. Also einer ist noch die größte Sekunde von allen, von uns, weil er Keuch hatte mit seinen Debirem, wo sie gehen alle Juden, die Keuch ist von ihm, Apikos und alle Sachen. Sie haben getroffen, am Mucke, wie sich noch habe zu sein, als er Debirem soll hoch mal schlitten. Und meine Stadt nehmen die in die Kedische an, um das genümmen zu der Klippe. Und so haben sie Schuld mehr von Harmonien, Harmonien von Menschen, verdreht im Kopf von Menschen. Mit Zigein, du? תלמידו של בילה מורו שזה תלמידו. אז אוכל גיוון בגנצה מהלך חילונית. בגנצה מהלך, זה נעה אלו, אין הנפש שחור, איך זה בשם טוב. אז ידע מנש, שדפו מהעין, זו, אין הלב, שאתה יודעת, נפש וחובו. וזו בידי זה, העין טוב עם את העין, זו, הנפש שחור, הנפש שוילו, ונריח, ונריח, Dibbe is a moeilijke keur.
dem is an hoge. Aber steht schon, dass die Dodag ist in dem Dibbe. Ja, man sehen die Zähne, wenn du dich da steigen, du bist ja. Aber, wo ist der Quad Pär, wo ist der Quad Lusch? Bei Ames, hier du war, wie Gedilles hat Dibbe. Dibbe, du sie der ganzen Aufgemeine zwischen der Zemayach, der Chai, Däumen, Zemayach, Chai, als in Zemayach, am Dabbe. Oib als der Eivrem, wie er gesagt, man macht das Zilumhand, ein Röntgen, von der Baheim, ein Röntgen von einem Mensch, ist bei er dieselbe Beine, es ist nur der Steib und der Licht, das ist dieselbe Sache. Aber der ganzen Aufgemeine ist der Mayach, der Koyach hat Dibbe, das ist von dem, was sich aus dem Aufgemeine, zwischen dem Mensch mit der ganzen Bier. Gdilles hat Dibbe, sehr kol, das ist der ganze Mensch, was für alle Balachheime, sei reden nicht, nicht gerade sei reden nicht, sei reden, aber sie reden nicht Achai, sie reden nicht Akkoach, es wird nicht Galle sein, der Chai Achai dort. Hier mal ist am Bedabe Alachai, gab Tagen, weil hier Odom le Nefesh Chaiu, Tagimoi, לרוח ממללום שהי אחיה שבו את אחיה זיינה איז בעצם לבשף הראת הרוס פנזן דיבה והנה אמס כי הדיבה אופ הכוח איז המושל איז המצווה איז המניג איז הכוח כוח את הדיבה כי השוי לזן אפיין עם הדיבה כי איז בפייל נאבת זולטין Ich kann sein Amanik auf der Kohl mit einem Wort, mit einem Dibbe, Tosch gesagt. Sucht noch an der Bessarabana Guru, also Masi, Betschivien, Pai, Dalet, Elif, Balachivis, es wird es gemacht, wenn ich zu reden, dass ich von Menschen in der Zeit bin. Man wird gekümmert, ich bin der Drusch, hat er noch gesucht, wie ihr da, du, Ajoim, der Shavois, der Werk, Kashem, hier, Lekim, Und ich steigte mit Swunen mit Gur, Kolom, mit Kieb. Ich hatte sie da angebringt, der ganze Schiene, nur wenn er zu Rosen sucht, mit der Saar Schute, mit der Saar Dweike, ist er schön getauscht, Mensch. Wo in ihm? Ich höre, wo es liegt in der Dibbe? Mit der Pulverte dort, wie getauscht man ein Mensch mit dem Dibbe? Mit dem Dibbe, klappt der Chitz, seht es aus, wie er du, Chitzoni. Aber der Eulim der Dibbe hat eigentlich Schlawim in der Dibbe. Und er kommt sie bis zum Chai-Achai in der Dibbe und der Dame ist abwärzt, der Dame ist aber sehr öffn und das Möde ke-Utzma, Schela, kam hat am Afschid dazu mechai. Lio is boi, hi ikte Achai, es ist bursch, mich ja Dibbe, hi beri, schum, Asuge, itmine. Reste von dem Dibbe, wird poeren, dort ist wenn du Asuge, dort ist wenn du Adibbe, dort ist wenn du Atmine. Aber man redt von dem Koech von dem Dibbe, dort ist du kein Asuge, dort ist du kein Atmine. Und dort nicht du, dort nicht du Kashim äußerst. Ei, aber wieso ich lau mich reden mit Koyach? Aber ein Problem, ich rede mit dir mit Koyach, das ist eben so gesucht. Jetzt wo darf man an Dibbe, wo darf man an Tmine, nicht von mir, darf man an Tmine von dir, als Rang kommen du zu uns. Aber Zedikum gehört jenems Machschule, du kannst die Regeln gesetzen, dann Und am Seidenach hat er angelöst an meine ausgewählte Menschen, aber diesmal teuer steht sich nicht mit denken, er macht Schulz. Das heißt, das ist ein Ikim und man kennt, ich glaube, im Josef Alter hat man gezeigt, dass der Theater zertraut mit dem Schlamkes Wille. Dann er gesetzt und beide geschwiegen, hat mir verzeiht und gekickt einen auf den Zweiten. Und so durchgeschmiert, und hat er also nicht, ich komme kann. In Yerushalayim, zu dem Tschibinen und dachte mir so, auch noch gestanden, gekickt einer auf den Zweiten und mit so durchgeschmissen, weil das geht und das haben wir alle. Das heißt, ich kann, stamm ein Mensch, kann ich nicht viel in der Sache, nur mit der Machschuwe. Du wirst verstehen, wo sich redt, wie sich heraus um den Dibbe, aber du nicht nur so den Dibbe, der Dibbe, der sagt mir, was man tief, der sagt mir tiefer, wie der Eus ist, wo sich redt aus. Was schämt, was besteht, der Dibbe nur ein Fünftel, Du die Herz von dem Rebbe ist nicht nur ein Fünftel von dem Koyach, wo der Rebbe redet mit dem Meisse. Fünftel von dem Machschube, wo es ein Villa rausgeht? Ja, von dem Koyach hat er. Ich hatte ein Koyach, und mit Poel. Der Poel kommt los mehr wie ein Fünftel. Koyach hat er bei uns in dem Machschube. Machschube.
Aber gut, du musst du so, du machst schon so mit das. Was meint ihr so? Zwei Sorten mit das. Du mit das von mir. Und in der Kach und der Kogel mit das. Der Eis ist in der Kogel von Eis. Was sagst du? Ja, du musst so, Leo ist bei Iker, der Kreis ist bei Schmer. Ja. Der Dibbe, heute der ganze Drach von einem Mensch ist nur der Dibbe, ist alles, was hat, hier ist, hat gleich wie Heim. Wie wird es Galle, der Koech am Jichet von einem Chies, das ist über ein Mensch, das ist über ein Baal, ist in einem Dibbe, da wird es nicht Galle, der ganze Mevne von einem Dibbe. Das kommt aus dem Koch, man bin da, der ganze Mevne, das wird es Galle beim Mensch. Ki Adibbe, ki Adibbe, da kiekst du auf den Mekor von dem Dibbe, auf den Koyach von dem Dibbe. Du musst doch mal sagen, was ist ohne Asuge, du musst ohne Atmine. Du hast auch gesagt, der Chais Abo ist auch Mischet von Atmine. Der Vater Ike Chais und Mischet von dem Dibbe. Ah, ihr Mann nicht beliebt ist bei uns. Jetzt mir hat doch, mir hat doch gesagt, das ist nicht von dem Dibbe. Die ganze Slapsche zu uns ist es nur, aber ich will Havunes Hamayim. Was schon Maya gebildet ihm, als wie ich aus ist, einer der Beschema Sung und Fisse Lhavin auf den Lehmen von der Schemaia. Aber der Medabe, Leulam kommt nicht mit der Hadibe von der Medabe. Jeschla Nefisch, das gefällt sich in dem Nefisch in dem Mensch. Und der Mekor, der Dibe, was ist gekoiert, aber man sagt, das Pich Hamesh, das finden wir so viel mehr, wie der Dibe alleine. Joisem, Joisem, Mehide. יויסה מהירס, יויסה בהירס ואשורים. מה שאין הפה שבגוף יוכל לדבר באלפי אלופים שונים פבוז ונשת ערת קריח השם דיבר בוי עם מילוס על השוינם בביסטם עשה דערים. הצרעה, גדרים אותה פעל בשוב. נצחוב גפקט את רב חיים וטלם גפרקט. חושבים דרב מסליפ מריקן זה ובוסו דרב בדופן. Das hat damals gelernt, als auch, was mit Namen 70 Jahren der Ibersung, wo es gelernt, bekäuert, als Ibersung bepäuert, nach Namen 70 Jahren des Ibersung. Das heißt, dass in der Koyach von dem Dibber, das sagt, das sagt, und es macht die Jote, was in der Dibber bepäuert. Und es ist mal Spier. Weiter. Merus an der Scheune. Hazard Dibber. Kal Udam Shemagel. Das ist ein Wäude für den Mensch. Shemagel ist der Biroi Lahashgiach. Ile Hoven. Kimi Itoi für den Mensch. Loi Seize. Nicht von dort kommt aus der Biroi. Na für wie kommt es raus? Im Hashem Atoif kommt raus in der Bier. Und wer redet nicht der Mensch, sondern der Beschäfer redet. Asa einer, was redet auf Asa Eufen, kann Beure sein Schumayim Chidushim, wer erretz Chidushul. Er kann bohren und kann sich tauschen Sachen, was man früher gesucht. Er kann Beure sein Schumayim, man früher gesucht auch Aluschen. Er kann sein am Meuschel, er kann sein am Zaver, er kann sein am Mani, kann er sein, ja. Also tuli Busser am Mani, ja, aber so einer, was kommt mit der Frischkeit, kasche hohe betchilles habriere, steht Dvar Hashem, Shumayim nasi. Es von dem ist beschaffen von Shumayim, du jetzt. Aber ich bin so in Oibdang, Koyach Adibbe ist nicht nicht zamzim geworden, ist nicht nicht labisch geworden. Nur die Dehesa nicht direkt zu beschäferet, Man ist dann auch schon in derselben Koja von dem Beschäfer. Zieht sich ein bisschen hart in den Tug. Es ist immer Adam, massig, wie schaß der Bire. Ich schaue kol Dibbe, wie Dibbe, sie jatsa, wie Pi, ha Gwire. Es ist nicht seins, nur es ist hieß von dem Beschäfer.
נודה מסיח רדס נשמע והשתלש לסכל כך עד שנשמע ויועצה מפיו ולוקת חרד המסלחך הצוואית זה לא קטן אבל נשמע סיח רד נפקד ומשף הרד לכן באיזה דיבשים מדבר היא בוירה מחודש ואת אלס בשף ונסנאי כמאס עד רבי כיבש נשמה להביקה ירוקה סדלים עדיי למידוי כן, הבא מקדוש, ומבייס לבשים ביחוד, ביקו ביקו, אז כל מפין מדין רזוב, ונסווה תושן זו חזק. אז בוס וסטורי אין המנש, אז תבואו שציג לה, וזוי כאן המנש, שיקים את האורדים, דווקא ונדירץ את הזך. ופליץ מהרי גבוס הבחבול זוג, נשווה לחוץ, דהן, אז דה מזוויל דה בשפר, עוז גלוש נדן גנרטר, נרן גבין כפי חברת חשמל, עוז גבין, עוז גלוש נדן קליינם, נדן קליינם בורחל, jetzt los gemacht und beschäftigt und anzufuhren doch hier. Er sagt, meine, nicht wenn verloren, beschäftigt, du darfst das besuchen, das verkehrt, beschäftigt, wenn du mich habe sein in deinem Debir. Und der einzigste Weg, die es dir mal anlösen, ist nur, wenn du siehst, dass sie kennst, dass es dir mal anlösen, wer kennt. Warum ist der Cholivot? Der Cholma? Warum ist der Cholivot mit Kadash Baruch? Warum ist der Kodesh Baruch steht, Dvar Hashem, Shemra, Nasi. Ich kann immer Eulem ist, הדור זה דיבר פן בשף, נשת לפני 579 שנה, הכל רגע ורגע כשבוך מהיר, כי אין בוט נאי הימלה, נאי הבל. תודה רבה, אתה יכול לבוא כל מיני מצבים חדשים על ידי הדיבורים שלך, אתה רוצה לעשות משהו חדש, אז נאמר לגן צוידו, אין תוד מרגע סוף שבס, אז נאי זה אבו דיר אשמח. עבדי סבוס מי הכורך הסתרה עליי גנדים, in das ich gemacht ich du so der zieh sich dein pick kaputt aber wo es mehr das sein als plötzlich in der geht er weiter in jener geht er weiter und das mit der Hesa der Weitung ist nicht gedei dich zu stehen verkehrt der weiter Kind gedei dich sonst doch keinem auf Schild sein das kann er gar nicht warten plötzlich ist zu sehen wo der Tier sagt ein anderer kein Menschen ziehen sich mit der Menschen gar ob jedes Mal nicht sein können es die machen in mit der Wasen so da musst du gemacht nur da muss kann der beschaffen das gerade wäre und da ja kachola mit es gedeles hat über im bik dich das alles tut in der mensch wie viel amit es mit zusammen tut wie heuer sein lieber der mafsch gehen also ich kann aber schaffen שמיים חדוש, אורץ חדוש, זה בכי מהשפוע אף מנשי, ומפליגו כאין צדיקים, את אין ועוד, אם זה כן מהם גם זה מפייך, וזה הולך לסרד, נרד, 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 מזיס נהיה את הנוזל ולטושי, או שטושי שבקיין הם גודשת. אבל זה כתס עלי וקוץ בו, אז זה עוד דיבוס איזה מושל, אז זה עוד דיבוס איזה מני, אז זה עוד דיבוס איזה משנה זכן, יש שם הסכנה, הוא שדה סכונה אם היא להפר היא בסיק עם צזף שוט עוד איזה סתרנו הדרוילם יוח, אז בשולם אז העין איזה בואי לרקין של שול וטוי וזו ישנחה איזה בקליפינס איזה מיילה ממשילם על עצמו יום זיכלה אין סביש בקדישם שאני מויסף כורך עם עיר מנדאוס גיבזייד עם כורך, לגמצי כורך נסית ואח לכנוף את הקדישה. מאחמס פמוס גיבר, זה כורך מאחמס חד הנורס עצמו שלא יצא לקו למת הגשמק מנדאים. נמצא שהיא תחתו, היא מקבל מהם פנדי חבר'ה בקימת את המויסו, נמצא היא ממשילם על עצמו, מי לזה הרדן, עושה גאית רדן, גאית אנחנו מאחן, אחרון פנדם. קריאטה דרוש נובי, אני מזוג תרשיין גדשן, ואילומי, בסל לא שתר שפעים. אחרון דרוש? דרוש נובי ואילומי. דרוש נובי, תרשיין גדשן, תחת, תרשיין רוגע. אילומי, בסל בשביל. בסל לא שתר זה. מה שאין כאן כשאין מדבר לדבורוב, שדבורוב יסבורך בלי... Ja, aber schein kann, geschein aber da bei alle Dvor Wiesburg. Beli schon, Pnie ist an nur klar. Damals ist er nicht mit Tachet lagt. Das andere habe ich Kusha, da in der Bühne bei Wiesburg, in Beule ist Hako, in Harai, in Moschel mit der Bühne. Und kein Teure. Jetzt du zwei Sorte Bühne. Du hast schon ausgerät früher.
Du a dibe, wo sich sitz, mechret. Sie kippt mir lamata lalamalo. Du a dibe, wo sich red de teure. De teure kippt mir lamalo lalamato. Beide dachten sie kommen zu Hafschute. Ich also red, du a sach, wenn lamato ist auf meinem Eure gewesen. Und ihr darf es mal sein sich, wenn man zu ihr kommen. De teure kippt schon mir lamalo. Ihr darf nur sehen, ich soll es nicht mehr gaschen sein, ich soll es rupnen, also wieder beschäftigt in die Gimme. Es beide wegen selben Sache hat teure. Schibrie ist eure seine Gussam. Nie tchile sarutzen. Steht da neu ich an nun auf Schuhe gesuvis für alles. Ah, hat eure bis dahinten, ich hasse es, hat ihr wisst. Dieselbe Sache, der teure ist nicht nis, bedibbe, wie soll ich, wie die Bautu bohme. So ein Mensch schreit teure. A fasa öffn. A fachbar, die Kille, bei scheinlich und mir der teure annehmen. Der teure ist also tauschen der Mensch. Es ist auch sehr teure, wo die lernst. Aber der Herr ist, dass du den Neusen hat, oder? Der Herr ist dem Kohl Gudel Veloi Yusuf, wie sagt der Baditsche Wurf, ein Mensch kann solch sein, jeden Tag zu Herrn Kabulis hat, oder? Wieso? Weil der Herr hat die Teure, wo sich lernt, wo sich der Teure, wo die Beschäfer gibt, jede Minute, jede Sekunde, ist ein Machadisch, der Neusen hat, oder? Der Yusuf, ja, Veloi Yusuf. Da muss Tosch auch in Sachen von dem Mensch allein. Schien, es kasch es immer, es bruch, ach, der Gumme, כניסקי בשעה עשה גפין צריכים לתוירה. שרי, ורד לתוירה, הוא מדבר. המשמיע על ידי כלי, זה איש, זה משפר, פינגמה מפריע גזוך. אז דוי לא מדבר איזה דו ונלו. וכל אחד דבר על נלו. תפבול דח מראים ברינג את דבר בפועל כדי הצועית הזו להן, וזה עובד אחד משפר גמח. וכל אחד דבר איזה דו ונלו. תפבול סצרנג ברינג לתוירה, כדאי די זה ספשטיין, אבל זה תוירה עליין, זה עסך עסך נלו, מה ודי די דיבר מודי הרסט. אבל דיבר כזה... כדאי המן זו כנראה נפזר, ואיג, הוא דף הזיין מפשיט מן המידס, הדף הזיין לגנצן דוויקים בו יקלו מפרוס. מה שאין כן דיבר היועץ, מה חמוס איזה מידה, אמן שראית עזב. והמידה מוסת עם האורג, וכבר נסלאבש במידה. אז במילה דה מידה זה זכה של בכל הדבורם גשמים ושפיילים. שכל הדבורם השפיילים התחתורים כאילו עדי מידה סם. אז במילה זה שני שמקחיה, זה שדען אייגן הדביה. גם לי יש כל מידה, יש לה הרגל. אז במילה שיש לו דחידש. אם כאן אז יש לו כאן חידש בדיים, זה דיבר, זה ריבל, זה שמיף שתפן המידס, זה אי אפשר ליאס, זה עזר דיבר נוקי עבור דבור, המסבור, שההגל משקעיו, זה משפע, זה דיביר, אם אלא זך, וזה ליפ, זה תדעו זיכון, אז הדיבר, וזה שנרו, זה כמפן הגיף, זה ליפ תסניש, זה תסניש פריש, ואפילו את יאו גזוקט, Einer verliert es bei der Klamke und einer bis er kommt ein, hat er alles vergessen. Verwus? Aber der Bieren, wenn ich gehen kann, der Bieren mit Schut, der Meile bleibt es nicht. Für die Kohl, Dibre, Hamusa, Hadaki, Schule, Nifluen, Keule, Keules, Acha, Hergi, eine Meule, שההגלי סיבל שיקרס פוקח הפועל ונפלויסוב אך שכבר רואו שומו יהודה כמה פעום וזו קרן הגאי תרים וזו דרושה וזו קיבר על דזל בדרושה שעת זה צפת של הסטנצל וידי סיור כן פרשת ואיירו גאי תזו מדזל בדרושה זה גם סגיר צפיין הידע פיין הפיין הגשמח במסוס ומגאי תרוס בין שכה חידש בין שכה שינה בין שכה שינה זה אחוז היי, אלי, אם קרא דיבר, היא בלי שום מל בשמי דקלל, כמו די אמינה בדיבר, לכמחה, אם ידע, זאת אומרת, הוא הסיבס, בוסם, זה עוד דמוס, רדן די מנית. היא הנקרה מציבה ואויסם. אז זה העין, הוא שרת, אבל זה האויפן, פשעת איזה מציבה, פשעת איזה דוביק, לא של צפסה, מייל די סתית, וידע בשפן נסגל לדוח דה. שיגון יויסו מי שאין מציב ויויסו, זה נשמע את הקשר שאין מחמוס הדיבר, הוא המעשה כי אם מחמוס המיד המחרח עשו יויסו, מבוסו יזבוך יויסו יזבוך, זה גם צפיין התוירס. כן, עשו דבר מחמוס, זה גרוע בספורים פניהם,
Aber im ganzen Pirus hat man einen kleinen Seifel. Aber der kleine Seifel, muss man immer lernt es noch. Da hat man neue Gedanken, neue Werte. Jedes Jahr, das werden wir sagen, wie viel Nicht wegen mir, das ist wegen der Pirus. Die Werte von Pirus ist jedes Mal ein neuer Gedanke, ein neuer Himmel. שאין ין קיים הטוירה שהוי לעברו מיצחו יען. יצג הייתי זוג השטרנק סזר. תמוי שרבי נגבין כבד פה כבד לושם. יצחו מציג אין, אמר דו מגזוס דו דרעי סעוד דבירה. דו הדיבה, וס דו כוח, פנים כוח הדיבה, פנים בשייך ודוס איזו אין חוכמו. סעוד דו הדיבה וס יחרד פמיין המידס. סעוד דו הדיבה וס דה מידס von Chochmu, von dort redet es. Was habt ihr dann aufgenommen? Bei Chochmu, der Dibbe von Chochmu redet eine Sache. Der Dibbe von Chochmu hat eine Keuch zu tauschen Sachen, und mit Schanen sind Sachen, und was schafft neue Sachen. Der Dibbe von meiner Mitte ist, ich kann schon Keuch mit Schanen zusammen, kann schon Sachen, so ist es Leumale, weil Leumore ist, ja, gesagt, ich hab da drin, und ist heimgegangen, und schon lange vergessen, gibt da größere Chaveret, leik es an der Schafe, und geht zurück auf den Mitzvah, fertig. Es hat nicht kashim, kashim Maschmues. So du hat die, wo sie sind Chochmu, aber die Chochmu alleine, doch auch die Kuhlen von Eser, sind die Chochmu, so auch du mit uns, dort kann ich die Beschäfe, das geben für jeden meine. Von wo es, weil dort ist mir sicken, das ist früher gesucht, damit kein Namen der Mittes. In Verdrehen von der ganzen Welt. Das ist nur das eine, was ist Mufschad, und der Beschäfer redet von Chochmu. Das ist besser gehen, der Baltan ist besser, das ist gehen, gerut von dem Chochmu, nicht durch den Mittes. Er macht ein Chochmu, weil Thomas ist gehen durch den Mittes, kann es gut werden. Wer hat der Beschäfer getraut, aber so kann er reden, durch den Mittes von Chochmu, Moshe Rabbein hat ihm getraut. Wahrscheinlich in der Uwesag Deutschem suchte, Schmiawai leune dat ilhem. Ich habe sie gegeben dem Dibbe, nur von Chochmach, ich habe sie gegeben dem Dibbe, doch dem Midis. Auch dem Midis von Chochmach. Doch, Midis von Chochmach. Das geht so. Ich höre, das ist besser als so. Aber so ist doch nicht das Problem. Ich höre, bei der Uwes, also mir geht sie noch, ich habe nicht mal. Ich habe gesagt, verkehrt. כי הם התוירת שהויל עברו מביצחק ויאנקיב יא מחמס מדייסיים דו אלטן יא מח נחמו אני צריך גם בספריה אליהם כאן הדיבר היא בלי שם מלמש מידי כלל כמו יד הימינה, דיבר לקמחיים, דמוס איזה פועל דמוס איזה פועל, איזה תוזק יא, צריכים לפשטיין שתהיית גודלה מציבי ואויסה ממי שעיינה מציבי ואויסה היא הניקו מציבי ואויסה זז דיבר מוסגייד דורך צפצה איז גודל יויסה פנעזר דיבר איזה עיינה מציבי ואויסה שאיינה מחמס הדיבר פן דה טוירה היא המעשה, כי מחמס המידה המחרח עשו איסוי, אם הבוסה איסבור או איסבור או ירוסה. דו דה שתית לסתירה, וספטופה המדשיק הזאת, וזו איזה סוס השתרה. זו כשהיא אינן קיים הטוירה, קיים הטוירה פן אברום יסחי ויאנקי, וזה ידע נסגעת זעם המידס, אברום גבין חסד, יצחי גבין גבירה, יאנקי גבין תפרס, לא ימחמס הדיבר שלו ניתנה הטוירה עדיין דמוס. weil er hier Dibbe, scha eine Machmes ha Midis, razaa Dibbe, wussi geit nicht wegen dem Midis. Wie hier mein an der Weihe, ikushe be ein Sobuchi, im Ito in der Weihe, favos kolapies nilem, das ist ein Moish Rabbeine, weißt du, das ist ein bisschen so, mekitze du. Das heißt, ich muss heransetzen, an der Dibbeinen von der Uwesag Deutschen, sind noch gewähnt,
von dem Chochmer. Bald sei es in gewähnt Midas, wenn man meile in Midas kann ich es schon bringen, weil der Midas kann verfuhren dem Dibbe, also beschäftigt sein, ich kann geben mal Dibbe durch Midas, wie bald sei es in gewähnt Midas, hat es gewiss geben mal Dibbe von Chochmer. Wahrscheinlich kein Moshe Rabbeini, muss die kann Mafsche sein, auf viele dem Midas auch, aber der beschäftigt kann geben dem Dibbe durch dem Midas auch. Das ist ein Kapitel, das ist die Gedanke. Die Dibbe ist eine Macht, was Midas, in mein an der Weihe. Schikusche bei uns so, Burachim, in Ito in der Weihe. Der muss das sagen, der Dibbe, was Moshe Rabbeini gehabt, wo du sie doch die ganze Sache, Kolapies, Nilem, Ledabe, Dvurov, ואינם מספיק לפי ערך משפח נביא יוסוי. הכנס יש לרוס להם פבוס, ועל קיילה פנמות, איזה משתזעה קיילה, וזה כן הרוס להם לא כתבירה. משאין כדי בשיבה לבי שמידם, לפי ערך המיד הפועל בעברם, על המיד המאגם עברם, דה בלשון, אז הוא יפרט, מה אלה כבית משתנה. משנה זה בין שירים, זה ראת רנדו, בין אברום יצחי ויאנקי. אברום יצחי ויאנקי, זה סיבל תיאת את הרסמאס הזה, השמיע הווי, לפיק השיר הבא, וחי. מויש רבייני, הוא לבש הולם, שוי מיפשית מכל המידס בדיבירו, ניקר כבד פה, פבוז, ועל דיביר, דיפט, שכן, עד שגר כאן קיילה, גניק ארוס סברנגן, אז אלך הדביר הם מופשוטים, כמאמר ואיירו, לעבור מיצחות, שהם המידס, עבור מיצחות, זייזן המידס, בקייל שדה, שיש די, בלכיסוי, דוסייס לכל איכל, פנום אובס, אותו גמר דורך המידה, אבל שמי הוויה, לא ינדעת אליהם, וסי, שלושן ויועד אבוהם, ולושנס חבלס, שדיבה זה, עזה, לושן, מויש רבייני, ולושיז מוישל בקוי, אוי, שממשל על עצמו יחז ושולם, עם עיני כהיגן, דו תדעו דה סכונה, אבל זה מוגרף מהכנוסה, דו תדעו הסכונה, אז זה הדיבר, בוסגייט, פינם חוכמה, אין אגפין צריך אוכל דמידס, דמוס הדמידס זה נשטרין, עם עיני כהיגן, כנס אוף, כנס מה חכום, שאין כדיבר שנובן מחמס מידס, שיש לו שייך לכל הנבואים, גם כאן במידס, דוס כאן יש תושן, כאן שין זכן, נשתה. זה היה שין דייק מוזר, מזמרה עליי, אני שטיפ משפור של דבר את זה. וזה שבשייד לשמוס, כיפ מציג כמוס מוי של הבאי, נגזור כלום רואי שם, זה לא מזה שלך. בשביל מסיורה, אילי קילקל בדביר השיין הכהיג, ויבלתם בנחזה מופשעת, איזה מייל השתת, איך זה עולה עם הדף שעודה כאן, איך הוא מענור אופן דהם? אז איך הבא נור אופן דהם, גיבי, איך כל איך עשפת הקליפיס, איזה מיילה, לא אומר אוי זה לא אומר זה, בשפן לא אומר שלחתו, אני אפקד, עובדים דוס מי ושיקת, אני אבין שאתה זו איראן, איזה מיילה, אתה הגעת הכוח, זה היה שלח צמח מפבוס, אבל שלא נכנסו אמינה, בלי מועדי דבירה, כמו כמו, אך, ועושה שתי תפולגות עם פרשס, שמוס. היי שלו, השם יסבור, פקד, אתו סירם, כביעות חזוכי ישלכם, וישוע מרגלית זוג חלצנוך, ובשפכם גדול, ביז יצס נו, גזוק עד הכנסש, יצס תזיין עד הכנס, תקנש, נהיה לדי בשפע כנס גלווה. יעות חזוכו, שיפיל לסעדי בפקד, סזן עזה חוסקו, הסזן שייבת, מוישל בקול, תפקד, עזה עדי בפקד, מוישל רבייני, את תושן זכם, אתו משליט אפילו חזר קליפה פמפלו, אתו משליט אוף זקסן ותוזן מנשן, אתה אלס קנן משן הזהב. וכל אדם, שהוא מודע בדיבטורי על דרך הזה, הנה הוא כמו היא פינגי מוי שרבני. זה ישיב תוכו, אם יש אנטוכו. לתוירה, איזה משען תוכו פן המנשן, כאן תושן מנשן, ומיילה באופן שהיא כבד פק נסקל אל, ונראית עבר עשור דיבר, וסקנש דמול. נאמר עזם דיבר קיימת תושן, אוי שהדיבר היא צח ספויים, תזוי רוחני, איזה מיילה, איזה ואתם מוישל, אוי ממשל על החזשון, אתה מגיד נשתו בך כנס ממשל זם, אוי זיך שהם יסיר הדיבר, תוירה כזה, היימו ינחמיני, זה תוירה, וזה מופשט, דוס כמה נפס אופטין, כמו בסל ברוסי, היצאור, ברוס לא יתאב לן תוירה, ואלך התוירה רט, מן התוירה, וזה מופשט, דוס כמה תושן. ותומס התושן, שכנשת. זה מופשט.